Der Wolf und die sieben Geißlein. Es war einmal eine Geiß, die hatte sieben junge Geißlein. Eines Tages sprach sie: Ich will hinaus in den Wald und Futter holen. Hütet euch vor dem Wolf. Lasst ihn nicht in die Hütte herein, sonst frisst er euch mit Haut und Haar. An seiner rauen Stimme und den schwarzen Füßen könnt ihr ihn erkennen. Kaum war sie fort, klopfte jemand an der Tür und rief: Macht auf, eure liebe Mutter ist da und hat euch etwas mitgebracht. Du bist unsere Mutter nicht, die hat eine feine, liebliche Stimme, meckerten die Zicklein. Der Wolf kaufte sich ein Stück Kreide und fraß sie auf. Wieder klopfte er an und sprach mit feiner Stimme: Macht auf, ihr lieben Kinder, doch die Geißlein sahen die schwarze Pfote des Wolfes und ließen ihn nicht herein. Nun ging der Wolf zum Bäcker, der bestrich die Pfote mit Teig, und der Mühle stäubte weißes Mehl darüber. Als es jetzt an der Tür klopfte, hörten die Geißlein die zarte Stimme und sahen die weiße Pfote. Da glaubten sie, es sei nun wirklich die liebe Mutter. Also öffneten sie die Tür. Wer aber hereinkam, war der Wolf. Die Geißlein rannten davon, um sich zu verstecken, unter den Tisch, ins Bett, in den Ofen. Das Kleinste sprang in den Uhrenkasten. Der Wolf fand sie alle und fraß sie auf. Nur nicht das Jüngste. Zum Pflanzen satt, legte er sich draußen auf die Wiese und schlief sofort ein. Wie erschrak die arme Mutter, als sie die Hütte leer und verwüstet fand. Nur das jüngste Kind war ihr geblieben. Traurig gingen die beiden hinaus zu dem schlafenden Wolf. Da sahen sie, wie sich in seinem Bauch etwas regte. Geschwind holten sie Schere, Nadel und Faden, schnitten den dicken Bauch auf. Heraus sprangen die Geißlein, gesund und munter. Flink füllten sie den Bauch mit Wackersteinen, dann nähte Mutter Geiß ihn wieder zu. Der Wolf machte auf und hatte großen Durst. Als er sich über den Brunnen beugte, um zu trinken, zogen ihn die Steine ins Wasser hinab. Der Wolf ist tot. Der Wolf ist tot, sahen die Geißlein und tanzten vergnügt um den Brunnen herum.